Sag mal, Ike? Was machst denn du da? Na, woher sieht's denn aus? Ich muss pinkeln. Sag mal, geht's noch? Du kannst doch nicht einfach in den Garten pinkeln. Hast du ne Macke? Bis zum Klo sind's keine 10 Meter. Ich glaub, ich spinne. Jetzt reg dich doch nicht auf, das bisschen. Ist doch halb so wild. Ich glaub's ja nicht. Was machst denn du im Auto? Na, wonach sieht's denn aus? Ich muss pinkeln. Was? Jetzt reg dich doch nicht auf. Das bisschen ist doch halb so wild. Jetzt hältst du mich fast. Was ist das? Scheiße, warum ist es hier nass? Jetzt reg dich doch nicht auf. Das bisschen ist doch halb so wild.